Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Stardew Valley auf Pelzig. Letzte Nacht hat QL seinen Nachwuchs zur Welt gebracht. Okay, Snonumo nennen wir es aber bestimmt nicht, die weise Kuh. Nachwuchs, das war mal wieder unerwartet, aber offensichtlich treibt hier so ein Bullesei Uwese, der hier nachts unser Kühe besteigt. Ja, wie nennen wir sie dann? Weißt was, die nennen wir jetzt mal, das Sandra wird's Qualle, die nennen wir jetzt mal die Radegunde, so. Und meine Arbeit haben wir durch den Stäbruch auf Stufe 7 gebracht. Wir haben gelernt, wie wir Eise zu Gold umwandeln können. Sehr gut. Okay, ja, das mal ist ein bisschen Schmalhans Küchenmeister mit der Einnahme, aber damit müssen wir im Winter rechnen, solange wir kein Gewächshaus haben. Okay, so. Heute steht mal nix an und morgen auch nicht. Morgen wird's klar und sonnig. Leber vom Land sagt, du willst bestimmt wissen, wie du an verfeinerte Quarz kommst. Ja, Quarz in die Schmelzoferei schmeiße, ja. Das hat mal Mia Marrow schon gesagt, wo ich sehr dankbar auch drum bin. Ackermann, wie geht's da dann? Ich habe ein paar Anweisungen für eins von meinen Lieblingsfischgerichte beigelegt. Linus. So, dafür gibt's dann Sashimi. Wissen wir jetzt, wie wir das herstellen. Äußerst edler Vagabund. So, Preiselbeerweih, dann verkaufen wir gleich mal. Vielleicht. Nee. Was haben wir dann noch? Wir machen es halt weiter hier mit Preiselbeer. So, von dem Zeug haben wir ja genug. Deswegen nichts wie Reite mit. So. Wie schaut es dann hier wieder aus? Okay. Dann hier rein. Das Zeug holen wir uns auch gleich wieder. Und zack und zack. So, mit Köder müssen wir jetzt ja die ganze Zeit durch die Gegend flitzen. Okay, kein Wunder. Die habe ich nämlich abgeerntet, die Dinger. So. Hallo. Und weiter geht's. So. Dann Eisenerzreihe. Perfekt. Quatsch, da wollte ich zum Melkhübel. Und da ist die Kläkuh, ne? Ja, die Radegunde. Die ist immer noch ein bisschen unbeholfen nach der Geburt und neugierig auf ihr Welt. Erlaub. Du hast mal wieder keine Milch? Nee, natürlich nicht. So. Okay. Weiter geht's. Also wie gesagt, ich bin nach wie vor für Tiername sehr dankbar. Jetzt haben wir schon insgesamt 2 neue Kühe, die hier geboren wurden. Das ist ja echt heftig. In meinem anderen Spielstand ist das nie passiert. Und hier geht's ab wie Sau. Und jetzt kriegen wir nur weiße Kühe als Nachwuchs. Das ist schon etwas wunderlich. So, dann hier Milch, die groß und die andere Großmilch gleich hinterher. Doppel Eichrei. Warte mal. So, halte mal den Gaul an. Ich will... Nein. Ich will hier dran, damit ich hier nochmal das Heu reinschmeißen kann. Also ich finde auch die Wintermusik sehr edel, muss ich sagen. So. Gefällt mir auch sehr gut. Die ganze Wintermusik, die ganze Winterstimmung generell gefällt mir in dem Spiel unglaublich gut. So, das doch noch rein. Und dann können wir halt noch in der Stadt vorbeigucken. Hier ist nichts passiert. Wir müssen jetzt halt einfach darauf warten, dass unser Gäs die richtig Milch rausbollert. So, dann hier noch alles rein damit. Das bewahren wir noch auf. Das kommt hier und das kommt hier. Und ansonsten die zerbrochene CDs. Warte mal. Da wir jetzt auch nichts mehr einschmelzen, packen wir die Kohle auch rein. Ja, das war klar. Und wieder Harz vor allem. Verfeinertes Harz, genau. Verfeinertes Quarz wieder rein. Das können wir irgendwann auch mal ganz gut gebrauchen. Okay. Dann die Stechpalme. Warte mal. Halte mal den Gaul an. Falls es soweit sein sollte, holen wir noch 5 Tofu, machen die Goldgießkanne. Dann sind wir auch so weit, wie es geht. So.
Okay. Schauen wir doch mal. Stadt. Bisschen im Müll flattern. War wieder nix. Hi Clint. Ja, da haben wir sie doch. Stahlgießkanne. Saugut. Die hat dann auch immer, pro Upgrade-Stufe kannst du auch immer ein bisschen mehr Wasser aufnehmen. So nebenbei. Die ist dann auch nicht so schnell all. Okay, Pyrit haben wir noch gekriegt. Wie sieht es denn dort damit aus? Okay, das können wir gleich noch an Gunther geben. Und ich will die Goldgießkanne. Dankeschön. Und dann können wir noch unser anderes Zeug noch upgraden, wenn möglich. Gold müssten wir ja mittlerweile genug haben. So, für dich noch, Kumpel. Ein Pyrit. Wo packen wir denn dann hier? Ne, da unten kommen die Artefakte hier. Müssen wir wohl ein neues Regal hier anfangen. Okay. Soweit, so gut. Dann gucken wir noch im Stäbruch vorbei, wie es da ausschaut. Ein paar sind wieder noch gewachsen. Werden gleich mal abgeerntet. Wobei ich erklärt, man muss dann ein paar Tage einfach Zeit lassen, dass auch wirklich das gescheite Zeug noch wächst. Man kann so hier so erklären, dass es immer von oben noch rutscht, das Zeug. Okay, so. Dann wären wir soweit wieder fertig damit. Sollten noch zerbrochen die CD reinschmeißen, weil da war ich mal ziemlich sicher. Och ja. Stählkannenreihe. Die Kannenreihe. Und der kann noch weg. So. Das produziert noch vor sich hin. Gehen wir in der Zeit noch ein bisschen hier rum. Und klappern die Artefaktplätze ab. Hoppla. So. Hinkelstatue, die haben wir aber schon. Ja. Die Statue eines Huhns auf einem bronzenen Podest. Die einstigen Bewohner dieses Gebiets müssen Hühner wohl sehr geliebt haben. Ja, sieht so aus. Das könnte der Käse gewesen sein. Ja, ich höre schon, wie der Käse rausspringt. Perfekt. So, dann müssen wir nur noch Emol reinschmeißen. Und reite mit. So, Ente Mayo, Normali Mayo. Dann rein mit denne Eier. Die Eisenbarre noch abernte. Perfekt. Nicht schlecht, oder? Nicht schlecht, ihr liebe Leute. So. Dann die Kannreihe, der Kannreihe, das Kannreihe und das hier noch. Die Eisenbarren kommen hier zur Verwahrung wieder rein, damit wir jo genug von dem Zeug haben. Und da ist wieder was gut. Und da wieder Reihe. Alter Falter. So, gut. Dann, was könnten wir heute noch Schönes machen? Ich überlege gerade, was wir noch machen könnten. Wir könnten, das ist eine ganz gute Idee, glaube ich. Wir könnten erst einmal runter zum Strand gehen. Da möchte ich jetzt nämlich noch mal kurz vorbei. So, das hier ist dann die Stadt. Ah ja, da hat man schon geflattert, ne? Ich möchte nämlich die bessere Angel haben. Ich glaube, wir sind auch schon so weit von unserer Angelstufe her, dass ich die kaufen kann. So, deswegen runter. Und dann probieren wir mal ein paar exotische Fischlinnen zu fangen. Bei der Gelegenheit bietet es sich wohl auch nochmal an, hier die Köder zu checken. Ja, wieder Dreck nur drin fast. So, okay. Dann rein zu dir, Willi. Bei dir waren wir ja schon ewig nimmer. Fiberglasangel für 1800. Okay. Um Fische zu fangen. Okay, wisst was? Das machen wir. Die Bambusstange, die haben wir dann leider nimmer. Und da können wir jetzt nämlich auch Köder dranhängen an das Ding. Okay, es gab noch ein Zwischenstück. Genau, die Fiberglasangel. Mit Köder funktioniert das auch wieder ein bisschen besser. Jetzt haben wir wenigstens irgendwie das rotzige alte Ding. Und können es mal bei ein paar Sachen jetzt probieren. Und zwar möchte ich in die Calico-Wüste und mag da ein bisschen nach dem nach dem Sandfischer oder wie das Ding heißt, möchte ich da angeln. Warte mal. Da hinten sehe ich noch was. Vielleicht komme ich da dran. Ja, perfekt. So. Lehm möchte ich mal nicht entgehen lassen. Deswegen zurück zu der Bushalter. Fiberglasangel schon mal ausgepackt. Ich mag ein Ticket kaufen. Und dann gehen wir mal eine Runde in die Wüste angeln. Sau gut, oder?
So, da. Hier sieht es mal wieder aus wie Zau. Okay, so. Ja, dann sollte ich auch nochmal erklären, ihr liebe Leute. Das wird jetzt für eine Woche erstmal die letzte Episode sein. Denn ich bin ab dem 23. montags bin ich wieder auf dem Drachefest. Das heißt, da bin ich wieder eine Woche weg und es kommt erste Woche später, den Montag auf der 23. Also eine Woche noch um 23. kommt erst wieder ein Let's Play bei mir raus. Da bitte ich dann schon mal um Entschuldigung. Aber ich möchte meinen Urlaub halt auch einfach genießen. Ich habe nur die Woche Urlaub im Jahr und die möchte ich einfach genießen. Hoppala. Deswegen entschuldigt mich für die Woche. Und ich hoffe, dass es euch nicht allzu sehr ausmacht, dass ich mal eine Woche pausiere. Aber ansonsten bringe ich immer regelmäßig mal Videos, also keine Angst, das kommt. Sandfisch, perfekt. Neuer Erfolg, alter Seemann. Okay. Perfekt, dann brauchen wir fürs Gemeindezentrum. Entschuldigung. So. Ja, das wollte ich nur nochmal Bescheid geben. Ich bringe, glaube ich, auch nochmal extra Video raus, was dann am Sonntag, am 22. Juli erscheinen wird. Wo ich dann auch nochmal Bescheid gebe, dass ich halt explizit jetzt die Woche auf Drachefest auf Lab bin. So, komm her, du. Ich will dich mit Schatz angeln. Weil hier gibt es, glaube ich, nur Sandfischer. Bin ich mir nicht so sicher, aber ich glaube schon. Heidewitzka. Verschlucke ich mich noch hier vor lauter Konzentration. Scheiße. Okay. Ja, Köder ist trotzdem verschluckt. So. Na gut. Heieiei. Dann geht's wieder zurück. Ich hab ja, was ich wollte. Entschuldigung. Alter Falter. Ist das wischt. So. Jetzt wieder zurück in die Mine. Denn ich mag dort, ich glaube, das war auf Ebene 60, ne? Ja. Ich mag hier nochmal eine Runde angeln. Ich mag den indische Glasaugenwälzer oder wie das heißt. Den mag ich nämlich auch noch fangen. Den müsste man eigentlich hier zu fangen kriegen. Da ich jetzt auch diese bessere Angel habe, müsste das eigentlich ganz gut funktionieren. Und glücklicherweise war die preisgünstiger als gedacht. Ja, die zerbrochene Brille hat mein Köder geschluckt. Ist klar, ne? Absolut logisch. So, komm schon. Dann raus mit dir. Komm, ich will den blöden Fisch noch fangen. Wieder Weißalge nur. Ja, ach, die Weißalge hat der Köder geschluckt. Das sind die bekannte köderfressende Weißalge hier in der Höhle. Das kennt jeder Angler bestimmt. Ewart, was sage besser? Ich glaube durchaus auch, dass es an der Angel liegt, dass bei der Bambusrute an gerade jeder Fisch abbeißt. Und ist er das? Und es ist... Jo! Indischer Glaswels. Ich glaube, das müsste der sein für die Spezialitätenfischer. Indischer Glaswels. Ja, das ist er. Okay, wir probieren es noch einmal. Damit wir nicht gerade dann in Gold abgeben müssen. Denn den ich nämlich lieber verkaufe. Na, scheiße, das war einer zu spät. Köder ist noch dran. Jetzt habe ich mich gerade noch am Arm gekratzt. Und habe gedacht, oh ja, so früh beißt jetzt kein Fisch an. Von wegen. Sowas wird sofort bestraft im Spiel. Sag mal her, du. Ich hoffe, das ist er wieder, der indische Glaswels. Und auch nicht gerade in der Goldqualität. Der wäre nämlich etwas zu schade, um abzugeben im Gemeindezentrum. Mhm. Ah, wieder zweimal in Gold. Komm schon, komm schon. Und sieht auch schön aus, ne? Die Fiberglasangel. Ja, der Köder ist natürlich immer wieder fort. So, nochmal. Ich probiere es einfach nochmal. Ich möchte einfach nur ein normaler, stinknormaler indische Glaswels ohne Gold. So, noch einmal. Das ist jetzt aber wirklich der letzte Versuch. Nee. Wobei, nee, es muss immer eine Gradi-Zahl sein. 146 ist dann eine Gradi-Zahl, dann ist in Ordnung. Ich kann gerade Zahlen bei solcher Artzahl von Gegenständen einfach nicht sehen. Das ist auch wieder so ein innerer Tick von mir. Okay, komm schon. Nee. Na gut, dann halt nicht. Soll mal recht sein. Dann gehen wir wieder hoch.
Und gehen raus. Und geben die 2 Fische im Gemeindezentrum einfach ab. Schön. Hier rum. Ja, Robin ist hier wieder. Der geht's anscheinend auch gut. Für die haben wir jetzt aber nichts parat. Nee. Okay, Gott, ich schwitze hier wie all die Knackwurst in der Sonne. Jetzt mal ohne Witz. Das ist so heftig. So mal, und ich schwitze mich hier kaputt. Und hier ist der angenehme Winter. Wobei mich auch die ganze Farbe und so auf angenehmere Gedanken bringen. Ich finde es so angenehm im Winter. Ach, wär's doch nur Winter. Und zwar so eine kühle, trockene Kälte mit Schnee. So, Dendor und Dendor. Gut, Entfernung des glitzernden Felsens gibt's, wenn ich das ganze Aquarium voll habe. Als Belohnung gibt's jetzt erstmal den Matrosenteller. Kriege ich +3 auf Fischer. Okay. Ja, ansonsten sieht es eigentlich auch relativ ordentlich aus. Ich muss nur die paar Fische noch fangen. Da könnte ich mal irgendwann Glück haben beim Reisewagen. Bei Flussfischer muss ich wirklich mal ein bisschen... Huch, was macht er dann jetzt? Ackermann. Pff. Okay, schicker Grafikfehler. Der zieht sich jetzt auch durch. Warum auch nicht? Ich kann jetzt auch nichts anderes mehr auswählen. Ja, klasse. Super. Du, habe ich es anscheinend vollgepackt. Mit meinem Schwert kann ich jetzt... Ah, doch. Eva hat es gegeben. Sehr seltsamer Bug. Das Seppel will einen Kupferbarrer. Allerhaupt. Wir versuchen immer glücklich zu machen, das Seppel. Moment. Wir gehen erstmal den Weg von unten. Weil hin und wieder lohnt es sich ja auch mal wieder zu gucken, ob der Reisewagen zufällig da ist. Der Reisewagen kann nämlich hin und wieder einmal so ein paar Sachen dabei haben für uns. Dann geht es sich dann doch mal lohnen, ach, da wieder was einzukaufen. Falls er überhaupt da ist. Ich kenne leider nicht die Zeit oder weiß nicht, ob der feste Zeit hat. Aber man sollte eigentlich immer mal wieder nachgucken, ob er da ist. Weil er bringt ja schon was. So. Wie schaut's dann aus? Und nö. Kein Reisewagen. Na gut. Na gut. Dann eben nicht. So. Dann schmeißen wir noch ein bisschen Krust rein. Und, ja, da ist auch noch was. Warte mal. Joink. Winterwurzeln. Wir nehmen alles, was es gibt. Da ist auch noch was. Jo. Ein rostiger Sporn. Das kann ich auch bei Gunther abgeben. So, da haben wir wieder ein bisschen verfeinerte Quarz. Deswegen, weil das so häufig hier ist, habe ich echt gedacht, das verfeinerte Quarz kriegt man halt nur so, ne? So, der ganze Quatsch noch. Rei. Als Reide mit. So, das machen wir durch, so wie das. Den Matrosenteller, den heben wir nochmal besonders auf. Die Bambusangel kann jetzt auch fort. So, ansonsten ist es nur Quatsch. Da können wir wieder Preiselbeere rausholen und wieder was machen. Genau. So. Gut. Läuft doch alles wunderbar hier. So, das ganze Zeug kommen wir auch wieder weg. Södele. Dann brauchen wir noch einen Kupferbarrer für das Seppel. Deswegen den Quark hier wieder rein. Kupferbarrer? Kein Kupferbarrer? Das gibt's doch gar nicht. Dann machen wir halt, holen wir 10er und machen, so. Genau, so machen wir das. Dann machen wir halt selber nochmal Kupferbarrer. Dumm. So wird's gemacht. Das geht morgen an Gunther. Da ist anscheinend wieder was gut war. Deswegen die Zeitung wieder rein. Jawohl. Der Stoffballer, perfekt. So, das Zeug dort hier, das dort und das wieder dort. So. Dann war das, glaube ich, in der blaue Kiste, genau. Yes, das ist erleid. So, was ist dann jetzt wieder gewachsen? Ah ne, jetzt werden die Kupferbarre sein. Wisst was? Holen wir doch gerade nochmal welche. Wenn es so schön ist, soll man es auch nutzen. Die gehen nämlich wirklich ziemlich fix von der Hand, die Dinger. So. Also, zack und zack und zack und zack. Ein Kupferbarre packen wir schon mal dort hier. Und der andere Kupferbarre, der müsste eigentlich durchreihen. Machen wir die Jade weg und dort für die Kupferbarre rein. Und die Jade packen wir hier rein. Alter Falter.
So. Okay. Genau, darauf habe ich gewartet. Dann gucken wir mal, dass wir die Fackeln noch gescheit aufstellen. Wenn wir hier immer mal wieder Fackeln kriegen, ist natürlich auch ganz praktisch. So, dann hier und hier. Also die machen wir hier so ein bisschen versetzt, damit hier Annie ist und hier Annie ist. Das ist auch ganz schön, die Ordnung. So. So kann ich jetzt wenigstens meine Felder noch ausleuchten. Auch nicht verkehrt. So, gut. Okay, Goldbarre sollte ich vielleicht auch nochmal dann sammeln, damit ich hier noch meine Axt und meine Spitzhacke nochmal upgraden kann. Und dann gucken wir nochmal hier rein. Nix. Wobei, komm schon, das möchte ich eigentlich auch noch geklärt haben, damit ich hier meine zerbrochene CD nochmal reinschmeißen kann. Gut, reite mit. Fort Dode mit. Und dann hätten wir für heute eigentlich wieder ordentlich was geschafft. Wobei im Winter halt wirklich nie so viel los ist, ne? Okay, das heißt, morgen ist wieder ereignislos. Und ab in die Falle. Was kriegen wir dann Schönes? Nicht schlecht. Was ist denn die Hühnerstatue wert? 50. Okay. Ja gut, super. Sau gut. Wir können uns mittlerweile recht gut selber bewirtschaften, finde ich. So, die Ausgabe sind auch wieder drin. Und das Fernsehen sagt, von morgen wird es schneien. Der Wahrsager sagt, höchst unzufrieden sind die Geister. Okay. Ja, heute ist mal wenig los. Zack und zack und zack. Hier rein. Dort weg. Der Hund kriegt noch die Streicheleinheiten, die er braucht. Dann Zeug. Ihr sollt ja nicht verhungern, ihr arme Kreaturen. So. Aha, wieder Iridium-Qualität. Dann dort damit wieder weg. Und hier. Und hier. Sehr schön. Dann wieder zu euch, ihr Viecherler. So. Es ist halt schade, dass die im Winter nicht rauskommen, die Tiere. Und eine große. Endlich haben wir sie. Endlich haben wir die große Ziegemilch. Okay, die Radegunde gibt doch keine Milch. Alles klar. So, komm her. Und perfekt. Na, wieder in die Luft gemolken. So. Sehr, sehr gut. Dann hier rein. Und dann würde ich sagen, ich muss mich heute vorbereiten auf Gewächshaus. Das heißt, wir gehen jetzt erst einmal mit der Siki gehen wir jetzt erstmal los und reiten zum Seppel, dass der noch sein Zeug kriegt. Hoffen wir zumindest, dass wir den da finden. Und dann sollte ich zum Gemeindezentrum. Und dann müsste ich gucken, dass ich hier auch wirklich noch mal Saatgut erzeugen kann. Und dann sollte ich noch beim Schmied vorbeigucken wegen meiner Gießkanne. Die machen erst um 9 Uhr auf, die Hahnebambel. Okay. Da gehen wir halt jetzt schon hier zum Gemeindezentrum. Die halbe Stunde oder 20 Minuten jetzt nur noch. Können wir auch noch nutzen. So, perfekt. Die 10 Minuten können wir auch noch nutzen. So. Dann reite mit und die Milch weggeben. Dann kriegen wir endlich unser Gewächshaus. Oh. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Als Belohnung gibt es jetzt hier erstmal Käsepresse noch. Das finde ich auch sehr gut. Und die Geister, die ich rief. Was sagen sie jetzt? So viele wundervolle Bündel. Dankeschön, Dankeschön. Wow. Wow. Jetzt ist sogar der Raum noch mit gemacht worden. Perfekt, Alter. Perfekt. Fehlt nur noch schwarze Brett und das Aquarium. Beziehungsweise das Aquarium macht auch den Raum hier ganz. Ja, danke Wicht. Danke Wichtolosaurus. Vielen Dank für das Gewächshaus, was ihr mir über Nacht baut.
Und eine Käsepresse mehr kann definitiv auch nicht schade, wenn man sie verlau kriegt. So. Okay. Dann hoffen wir mal, dass das Seppel hier da ist. Wie schaut's aus? Hey. Ah, warte mal. Halte mal der Gaula. Wenn du jetzt schon hier bist, hätte ich ganz gerne eure Gebäude bewegt. Und zwar... Ja, da geht's ja. Da kommt dann später was von Abigail rein. Ja, genau. Wir packen es einfach mal hier drauf. Nee, ich hätte es eigentlich schon ganz gern in der Nähe. Da muss es hier irgendwo bei den Tieren sein. Wisst was? Muss wohl so sein. Nee, das wäre natürlich schön gewesen, wenn ich es hier hinstelle gekannt hätte. Da geht's auch nicht. Und da vorne dran klatsche ist einfach nur blöd. Da geht's auch nicht. Schade, schade, schade. Nee, dann muss ich meinen Pferdestall tatsächlich woanders tiefer legen. Dann kommt mein Pferdestall hier. So. Okay, soll jetzt mal auch gut, dann muss das so sein. Ansonsten möchte ich gerade noch gucken, was unser Stalle kosten. 300 und 550 und 25.000 für den Luxusstall. 500 und 200. Okay. Kriege ich dann Hase und da kriege ich Schafe und Wutzer. Ich denke, das ist dann etwas lukrativer hier. Deswegen 550 Holz und 300 Stäß sollte ich sammeln. Okay, gut. Der Hanebampel liegt noch im Bett, aber ich bin noch nicht genug mit ihm befreundet. Allerhopp. So. Dann machen wir es doch folgendermaßen. Wir gehen zum Schmied, zum Clint. Und schauen, dass der unser Gedöns schon fertig hat soweit. So, da können wir nämlich schon mal das Zeug abholen. So. Hoffen wir nochmal, dass die Gießkanne schon mal gut ist. Bis morgen sollte sie auf jeden Fall fertig sein. Weil dann brauchen wir sie auch wieder. So, Della. Wie schaut's aus, Clint? Nee, der arbeitet noch dran. Okay. Puh, wenn der noch dran schafft, dann muss er Mäuer aber gut sein. Weil du brauche ich sie dann. So, du kriegst noch was. Du kriegst noch hier das Artefakt. Als noch eine neue Belohnung. Schade, schade, schade. Okay, dann muss ich jetzt mal die Kobolde in meinem Kopf ausschalten zugunsten von einem schnelleren Weg. Die Sigi findet ihren Weg schon heim. So. Ach, wenn es mich innerlich so ein bisschen juckt, dass ich sie eigentlich wieder persönlich heimbringe, aber das kostet mich jetzt einfach nur Zeit. So, deswegen machen wir den Kruscht erstmal fort. Eier und Milch. So. Das muss nämlich noch produziert werden. Hier und hier. Milch haben wir noch einmal. Und die Käsepresse, die dritte, kommt dort hier. So. Was kostet eine Mayo-Maschine? 50 Stellen. Ja, komm, das kriegen wir eigentlich auch hier. 15 jeweils. Stählkupfer und Erdkristall. Und Kupferbarre brauche ich dann noch. Das holen wir uns jetzt genauso, wie es passt. So, 2 noch. 1, 2, 3, 4 und ein Erdkristall. So, dann machen wir jetzt nämlich noch eine Mayo-Maschine. Das Zeug kommt fort. Das 8. Und die Mayo-Maschinen packen wir auch noch. Ich hasse es, wenn das asymmetrisch ist. So, das muss jetzt sein für die Kobolde in meinem Kopf. Ja, aber wascht, dir geht's gut? Ja, dich habe ich schon gestreichelt. Okay. So, dann zu der Sache, die ich brauche, damit sie wieder wachsen. Wir holen jetzt mal Preiselbeere ein paar. Ich möchte nämlich ein paar Preiselbeere noch machen, damit wir die Eis sehen können. Holz, Kohle und Goldbarren. Holz, Kohle und Goldbarren. So. 1, 2. Na? 1, 2. Mehr kriegen wir nicht hier. Okay, dann kann das Zeug wieder rein. Weil ich möchte auf jeden Fall noch ein paar Hersteller. Und 3 bast, dann sind wir da nämlich auch wieder produktiv.
So, Saatguterzeuger, Saatguterzeuger. Jetzt müssen wir nämlich vorsorgen. Das hätte ich vielleicht auch vorher schon machen können. Aber ich möchte, dass man die Saat haben, die immer wieder nachwächst. Das sind zum Beispiel Preiselbeere, das sind Aubergine und so weiter. Und ich brauche 2... Ui, das geht aber schnell. Okay, 5 haben wir schon. Das liegt wahrscheinlich ja daran, dass ich die Goldqualität nehme. Da wächst nämlich besser was noch. So, 2. Sind wir schon bei 7, ne? Wir machen jetzt erstmal nur 2. Und gucken, was rauskommt. Weil jetzt müssen wir auf jeden Fall vorbereiten für morgen. Beziehungsweise für die Episode, die dann erst eine Woche später kommt. Ach, ist das gemein, oder? Ah, ich kann also ein richtiger Stinkstiefel sein. So, jetzt gucken wir nochmal, was da rauskommt. Dann haben wir nämlich auf jeden Fall das Saatgut schon mal parat. Das finde ich richtig gut. Okay, wie schaut's aus? Spuck's aus. 3, das passt schon. Und Nummer 2. Okay. Die Preiselbeersaat, die 2 überflüssige, die heben wir jetzt dort drin auf. So, genau. Dann holen wir auf jeden Fall die wir schon brauchen. Gut, was ist dann noch etwas, was wieder, was häufiger kommt? Weintraube, aber das möchte ich jetzt eigentlich nicht machen. Die dumm. Aubergine wachsen auch wieder regelmäßig noch. Das möchte ich jetzt aber auch nicht reinschmeißen. Preiselbeere hatten wir schon. Wie sieht's denn da aus? Oh, Erdbeere. Erdbeere auf jeden Fall. So, die müssen wir jetzt beide holen. Mais ist vielleicht auch gar nicht mal so verkehrt. Holen wir uns auch wieder. So. Tomate, die wachsen auch immer noch. Holen wir uns auch mal gleich mal was davor. Weintraube, ja, Blaubeere auf jeden Fall. Holen wir uns 5 Dodofu und 4 Dodofu und gucken mal, was dabei rauskommt. So, die Preiselbeere, die 3, die ich übrig habe, die schmeißen wir wieder zurück. So, du kannst wieder durch rein und dann gucken wir mal. Als nächstes probieren wir die Blaubeere. Die wachsen nämlich auch immer noch. Gucken wir auch, dass wir auf 12 kommen. Die sind ziemlich fix, die Dinger, muss ich sagen. Damit habe ich nicht gerechnet, dass die so schnell produzieren. So. Weil ich möchte, also die wachsen leider nicht mehr noch, Rhabarber, rote Beete und Sternfrucht, aber trotzdem recht praktisch. So. Genau, Wuff. Sehr schön. Mhm. Da sind wir schon bei 6er. Das ist gut. Und dann gucken wir, dass wir den Rest noch erzeugen können. So. Okay, du wächst das Zeug schon wieder noch. Komm schon her. Ach ja, wie schön produktiv, ne? Wie wunderschön produktiv. Dann haben wir jetzt noch 4 Stück. Da sind wir bei 10. Okay, gucken wir mal, dass wir das geregelt kriegen. So, wachsen hoch, wachsen hoch. Jawohl. Sind wir bei 15 Blaubeeren. Tja, das sieht nicht so gut aus mit der Erdbeere. Ich glaube, die müssen bis zum Frühling warten, die Dinger. Ich glaube, die Erdbeere können wir tatsächlich wieder reinstecken. Das bringt leider nichts. Tomate können wir aber auf jeden Fall schon machen. Weil so viel Erdbeere habe ich leider nicht dafür. Das geht leider nicht. So, die Blaubeere können zurück. Und ups, nee, das Blaue wird jetzt unseren Saatgutbehälter noch. Genau, da haben wir die noch drin. Den Mais können wir auch mal gucken, was wir da knacken können damit. Käse und Majorei. Mais. Gucken wir an, dass wir Nummer 5 mitkriegen. Können wir nämlich schön was produzieren. Das gefällt mir. Das gefällt mir richtig gut. Da ist alles vorbereitet für die folgende Episode. Sehr schön. Ist ja gut, dass ich hier mit so viel Zeug arbeite. So, der Rest können wir dann mit der Wintersaat wahrscheinlich auffüllen. Hoffen wir es zumindest mal. Gell, Leberwurst? Nee, Tomate mag ich jetzt nicht essen. So. Okay, sau gut. Wobei ich jetzt auch schon prophylaktisch, muss ich mal wieder sagen, Folge aufnehmen, damit ich nicht unmittelbar, wenn ich daheim bin, gleich wieder Episode aufnehmen muss. So, machen wir erstmal eine Annie. Ach nee, Quatsch, wir hängen ja schon unser 13 Tomatensaat, ich Eumel. Na gut. Okay, dann fangen wir schon mal mit dem Mais hier an. Und gucken mal, was dort draus wird. Oh Gott, wie das stummt, wenn er jedes Mal seinen Schwanz da abwedelt. Ih, wie das... Sorry, das kann jetzt ekliger als gewollt.
So, nee, ich mag den Mais nicht essen. Ich hätte nur ganz gern hier noch ein bisschen was produziert. So, dann wären wir bei 14 Tomatensaat. Okay. Das sind dann wieder 2 mehr als beabsichtigt. Ich mag erstmal synchron was machen. Wenn wir noch übrig haben im Gewächshaus, können wir auch gern die überflüssige Saat noch reinmachen. So, warte mal. 2 Tofu. Und die Tomate, die übrig waren, kommen wieder hier rein. So, dann wird wieder aufgerahmt. Dann schauen wir, dass wir das einfach ordentlich hinkriegen. So. Der Mais kommt dort hier. Haben wir 1, 2, 3, 4, 5 und mit dem Mais dann 6 Reihen. Müsste eigentlich reichen. So, nee, ich mag ihn nicht essen. Wie viel haben wir? 10er. Okay, gucken wir mal, dass wir das kriegen. Dürfte man nämlich auch so weit sein. Ja, die sind saumäßig praktisch, die Dinger, und sind wesentlich schneller als gedacht. Ich habe gedacht, das dauert Stunden. Aber so sind wir ja richtig durch mit der ganzen Produktion. Dann passt das. Das ist optimal. Absolut optimal. Hier nix. Dann gucken wir noch, dass wir das Säppel irgendwie kriegen. So. Dass wir den möglicherweise noch irgendwo verwischen. Okay, perfekt. Dann ist unser Saatgut soweit eigentlich schon mal vorbereitet. Und wir können direkt loslegen. Moment, ne Quatsch. Das war so. Genau. Dann war da noch 2 überflüssiger. Der kommt da hier. Und dann gucken wir noch, dass wir das Säppel irgendwo abgreifen können, damit der seinen Kupferbarren noch kriegt, der Hansel. So, da ist eigentlich schon alles vorbereitet. Perfekt. Die Siggi parkt sowieso in der Stadt. Dann können wir ja mit der gleich los. So, dann gucken wir erstmal, ob man den Typ in der Kneipe finden. Wenn man nicht in der Kneipe finden, muss ich gucken, ob ich ihn möglicherweise daheim finde. Oh Mann, nicht mal da komme ich durch. Ja, das ist etwas ätzend, dass die Siggi nicht überall durchpasst. So. Wie sieht's aus? Seppel hier? Oder ist der Stubenhocker wieder nur daheim? Ne, da ist er, tatsächlich. So, der ist für dich. Hey, danke für der Hilfe. Genau das, was ich wollte. Jetzt sind wir immer hier schon bei einem Herz. Ob ich Sam gewinnen lassen sollte? Nö. Und du? Es sagt, die ich hier gelernt habe. Jeder statt dich an, wenn du anders aussiehst. Ja, das stimmt. Und mit solcher violette Haar fällt man sicher auf. Ja, dann war das dann nochmal richtig produktive Episode heute, würde ich sagen. Extrem produktiv, definitiv. Da ist noch ein Krokus, dann sammeln wir auch gleich Ei. Ja, perfekt. Absolut perfekt, ihr liebe Leute. Ja, ich freue mich richtig. 19:10 Uhr erst bei Spaß. Da können wir gerade nochmal den Erfolg nutzen und gehen nochmal ans Meer. Möglicherweise haben wir heute richtig Glück, obwohl die Geister eigentlich scheiße drauf sein sollten heute. Nein! Also, obwohl die Geister gesagt haben, heute ist nix, geht's heute richtig gut für uns, finde ich. Also, hier rum. Und wir angeln einfach noch rund. So. Gucken wir doch mal, wie beschissen die Geister drauf sind und ob Scheiße eigentlich so viel heißt wie gut. Ala hopp. Das war nix. Dann noch einmal. Also ein bisschen sollte man die Zeit auf jeden Fall noch nutzen. Weil so früh ins Bett gehe ist jetzt eigentlich auch etwas übertrieben. Ah, das ist wirklich was dran, was auch rumzappelt. Es könnte tatsächlich der Tintenfisch sein. Nein, bleib. Ja, es ist der Tintenfisch. Perfekt. Dann können wir doch gleich mal einen Willi in die Kneipe bringen. Und gucken wir mal, was der dazu sagt. Das ist auch noch ein silberner Tintenfisch. Was gibt's denn da dafür? Ja, noch wissen wir nicht, was es davor gibt. Aber offensichtlich hat es was gebraucht. Tja, von wegen, Geister sind schlecht drauf am Arsch. Immer wenn die Geister schlecht drauf sind, habe ich einen super Lauf. So, der ist für dich, Willi. Ah, du hast gepackt. Nicht schlecht, Herr. Wirklich nicht schlecht. Ich bin beeindruckt. 2 Herzen haben wir. Der Winter ist eine gute Zeit, um die Angel wieder rauszuholen, ne? Ajo. So, was kriegen wir dann davor? Oh, 800 Gold. Nicht schlecht, nicht schlecht. So, dann geht's wieder zurück.
Da können wir die Sigi jetzt auch heimbringen. Da musste ich die Kobolde in meinem Kopf gar nicht beruhigen. Ja, da haben wir eine richtig schöne Episode hier gekriegt. Es tut mir, wie gesagt, leid. Die nächste Woche wird keine Episode erscheinen. Und wir sehen uns dann erst wieder eine Woche noch am 23. zu Let's Play Stardew Valley auf Pelzig wieder. Aber freut euch schon. Wir haben dann in der nächsten Episode das Gewächshaus. Und wir können schon mal abpflanzen. Dafür haben wir ja halt ordentlich gesorgt, dass wir da, ne, dass wir gut bestückt sind, damit wir da loslecken können. Aber ich nehme noch ein paar Episoden auf, damit ich, wie gesagt, nicht sofort, nachdem ich daheim bin und K.O. bin, wie noch was wieder gleich Episode aufnehmen muss. Also machen's gut. Und wir sehen uns eine Woche später dann wieder. Ayan Yankee. Eine wunderschöne Zeit euch noch bis dahin. Habt eine schöne Woche. Genießt die Zeit. Tschüss.